Hey, was de Wetter wieder, was? Tja, was zu machen? Heute zwei alte kölsche Gedichte und so aus dem Buch. Ich lade das an. Das haben sie mir für ein paar Jahre ins Zoo gejubelt. Ein kölnisches Vortragsbuch von Schneider Klaus. Und da sind sehr, sehr viele, sehr, sehr alte kölsche Gedichte drin und da fängt man immer ans wieder jetzt wirklich Nettes. Das eh zum Beispiel, das heißt De Dudelat. Dudelat ist ähnlich eine Sarg. Aber wie ich das Wort kennengelernt habe, so um 1970 rum, da war das für mich ein Fio beim Kegel über das erste Geld, was ich verdient habe. Also Taschengeld war Kegelabsätze und Dudelat waren die mittleren drei Kegel, die getroffen wurden. Was selten für Gott, meistens unabsichtlich. Oder aus purer Niedertracht. Egal. Aber eigentlich heißt es Sarg und hier geht es auch um eine Sargbauer, der ganz klein bisschen geschäftstüchtig ist. Der Zirvels Christ, der alt und dauf, so singe der Kommod am Ofen. Lied singe Dume, freie Lauf und Freilauf der Gedanke boffe. Am Tisch beim Dröwelampe schien los singe Sonn der Fussie bitter, wie in se Mädchen nett und fing je Liebwut von einem Schwanenritter. Und wie der Soß und wie der Los trot in de Stuff der Welfse Klaus. Der Klaus, der bonne eigene Herr, he kunzig Jahren im Milache, dat Hetz, dat wo dem Manne so schwer, weil he det Dudelade mache. Er nahm die Sache auch filze ernst. Zum Beispiel ginge ins Spaziere, det hätte Mensch alt von Fans noch läng und breit und schwer taxiere. Und floren Siel am Lieverus, jlich trock he alt de Schell am Hus. Nur hat de Putzfrau ihm gesagt, hüg ist de Zirvel auch gehimmelt. Da hat der Klaus sich opgemacht und an der Norberstühle gebimmelt. Et hetz voll Trauer, et auch voll Flor, als wär sie eie Vater storwe, stund her für Zirvel Junior und seht, so mancher, der verdorbe schlecht und bedrüherisch ist, stirfe nie, und so ne Mann, der muss fortü. Und seht, als alle Freund vom Hus, darf ich de Dudelat wohl mache. Trick, Flüggenmuster, Garderose und zeigte allerneueste Sache. Er blättert hin und blättert her, er deit dem Bitter alles wiese. Dazwischen seufzt er auch uns schwer und deit der alle Zirvel Prise. Träg auch et Sack do aus der Täsch und wisch en dicke Tron e Wäsch. Drop schwart he ob erneutste Mul. En Lad von mir deit niemals roche. Litze auch Jahren in der Kohl, könnt ihr se für euch selbst noch bruche. Die sind von ganz besonderer Art, von welcher darf ich nicht verraten. Jenoch, ich liefere euch ein Lad, wie nie ein Lad jemals wurde. Ich mache es auch nicht zu dir, da garantiere ich euch für. Nur, jungen Herr, ist noch dat ein. Wie sollen wir die Lad verziere? Soll ich sie wie beim Schmitze Hain jetzt net Botelje grün lackiere? Und wohl die auch in Inschrift haben ne schöne Spruch, je mal do Blech, wo man sich jetzt bedenken kann, zum Beispiel Friede singer Esch. Da süht der Peter ob zum Welfs und seht, da sitze, fragen selbst. Ja, und dann noch von Paul Pohl. Ach so, Moment, das war von Max Meurer, das Gedicht. Jetzt gehört das Gedicht von Paul Pohl, und zwar jetzt vom Jübsche. Et Jübsche aus der Spielmannsjahrs, da war ein Kölsch Rabäusche. Am Kamesöle hatte Spaß, los war im Mul und Kläusche. Wer he jetzt schief hat Ansoch nur, ne. Wer alt jetzt schävet ansoch nur, dem, jetzt muss ich noch's neu. Ich fange das vom Führer an. Jetzt vom Jübschen. Et Jübsche aus der Spielmannsjahrs, da war ein Kölsch Rabäusche. Am Kamesöle hatte Spaß, los war im Mul und Kläusche. Wer alt jetzt schävet ansoch nur, dem flore denn der Haare. Et war ein rechte Kampfnatur, trotz singer Göttelsjahre. Und wie et Dreidach Schulle ging, hatte dat satt, dat Liere, dat stille Sitze, mat im Bing, der Zwang, der det Geniere.
Und rutschten hin und her und dätsing neben Männer Knuppe, bis einer hat dem Lehrer seht, et jübsche tut mich stuppe. Der Lehrer hat wohl 20 Mal zur Ordnung in gerufen und sie Geduldsmaß war nu voll, he, mot he endlich Strafe. Drum aus der Bank der Jupp het Trick und deinem Patrecke. Dem ever güt dat für wie Strick und wie ihr Beflecke und schnaft die Spaf nom Lehrer schlägt er mit dem kleinen Füßchen, der ganz verdutzter steht und seht, Jung, bist du aus dem Höschen? Wie kannst du mich nur wieder schlonnen am Lehrer ein paar Lange? Der Jüb, hast du jetzt gedoben, du hast da angefangen. Ja, Jüb, blieb gesund, unsenkrecht.